Erwähne zum heiligen Antonius 9. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebte Braut. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, Deine so sehr geliebte Braut. Novene zum heiligen Antonius von Padua und Wiedergewinnung der menschlichen Wehre in unserer Gesellschaft und des verlorenen Glaubens in der katholischen Kirche unseres Landes. Heiliger Antonius, glorreicher Heiliger Antonius, bevorzugt der Gottesfreund und mildreiche Helfer in jeder Not. Wir nehmen in unseren großen und schweren Anliegen, hier kann man Anliegen nennen, unsere Zuflucht zu dir. Bitte mit der seligsten, allerseligsten Jungfrau und dem heiligen Vater Franziskus für uns, damit wir starkmütig und mit Gottes Gnade den Weg gehen, den er zu unserem ewigen Heile bestimmt hat. Novene zum heiligen Antonius von Padua 9. Heiliger Antonius, du hast als echter Jünger Jesu Christi dein Leben für das Heil der Seelen verzehrt und darfst jetzt mit deinem Heiland die Herrlichkeit des Sinnes teilen. Lehre uns dein Heiligkeitschreben und führe uns so auf den Weg des ewigen Lebens. Amen. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erde. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Eternat zum Heiligen Antonius. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, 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 höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott Vater vom Himmel, erbarme dich unser. Gott Sohn, Erlöser der Welt, erbarme dich unser. Gott, heiliger Geist, erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria, bitte für uns. Heiliger Antonius von Padua, bitte für uns. Heiliger Antonius, du treuer Diener des Allerhöchsten, bitte für uns. Heiliger Antonius, du blühender Verehrer der allerseligsten Jungfrau, bitte für uns. Heiliger Antonius, du großer Sohn des heiligen Franzis. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Ruhm des seraphischen Ordens. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Liebhaber der Armut, bitte für uns. Heiliger Antonius, du Lelie der Reinheit. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Vorbild des Gehorsams. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Verteidiger des Glaubens. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Lehre der Wahrheit. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du großer Verkünder des göttlichen Wortes. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Eifere für das Heil der Seelen. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Freund der Armen. Bitte für uns. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Schutz der Schwachen. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Trost der Kranken. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Helfer der Notleidenden. Bitte für uns. Heiliger Antonius, voll Sehnsucht nach dem Materium. Bitte für uns. Heiliger Antonius, geschmückt mit den Tugenden der Bekenner. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Mann des Gebetes. Bitte für uns. Heiliger Antonius, groß in der Erfüllung des göttlichen Willens. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du treuer Sohn der heiligen Kirche. Bitte für uns. Heiliger Antonius, voll Klugheit und Liebe. Bitte für uns. Heiliger Antonius, voll Demut. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Mann der Nächstenliebe. Bitte für uns. Heiliger Antonius, der du den Stummen die Sprache gegeben hast. Bitte für uns. Heiliger Antonius, der du den Stummen die Sprache gegeben hast. Heiliger Antonius, der du die Toten auferweckt hast. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du Widerbringer verlohener Sachen. Bitte für uns. Heiliger Antonius, du großer Wundertäter. Bitte für uns. Heiliger Antonius, durch die Verdienste des heiligen Antonius, erbarme dich unser, oh Herr. Durch seine innige Liebe zum Allerheiligsten Altarsakrament, erbarme dich unser, oh Herr. Durch seine Mühen und Arbeiten, erbarme dich unser, oh Herr. Durch seine vollkommene Beobachtung der heiligen Ordensgelübde, erbarme dich unser, oh Herr. Dass du uns die Fürbitte und den Schutz des heiligen Antonius gewähren wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns durch die Verdienste des heiligen Antonius tiefe Demut und vollkommene Verzeihung unsere Sünden verleihen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du uns durch den Beistand des heiligen Antonius über die Feinde unseres Heiles siegen lassen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dass du allen, die den heiligen Antonius in ihren Nöten um seine Fürbitte anrufen und helfen wolltest. Wir bitten dich, erhöre uns. Dank Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, oh Herr. Verschone uns, oh Herr. Dank Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser, oh Herr. Erhöre uns, oh Herr. Dank Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser, oh Herr. Bitte für unser heiliger Antonius. Dass wir würdig werden der Verheißungen Christi. Lasst uns beten. Wir bitten dich, oh Herr. Lass uns durch die Verdienste und die Fürbitte des heiligen Antonius, deines glorreichen Bekennens, in allen Anliegen und Nöten, Prost und Hilfe zuteil werden. Verleihe uns, dass wir mit deiner Gnade seine heiligen Tugenden erlangen und der eins mit ihm und all deinen Heiligen in der ewigen Herrlichkeit vereint werden. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind belebt. uns allen deinen Segen gibt. Amen.